Mitten im Wald, in der Nähe von Mammern im Kanton Thurgau, befinden sich die Ruinen der Neuburg. Sie gilt als die bedeutendste Burganlage am südlichen Ufer des Untersees. Zudem ist sie auch die am besten erhaltene. Erstmals schriftlich erwähnt wird die Burg im Jahr 1274. Es waren die Freiherren von Klingen, welche sie Mitte des 13. Jahrhunderts errichten ließen. Zusammen mit der Burg Hohenklingen bei Stein am Rhein diente sie zur Überwachung des Handelsverkehrs auf dem Untersee. Wer das weitläufige Burgareal heute erkundet, kann noch einiges an Überresten entdecken. Auf dem höchsten Punkt des Geländes befindet sich die Kernburg. Herzstück dieser ist der fünfstöckige, schon von weitem sichtbare Bergfried, welcher in Teilen noch erhalten ist. Außerdem gab es hier ein Herrschaftsgebäude. Doch von diesem ist leider nichts mehr zu sehen. Einzig die beiden Pfeiler, welche die Westwand des Gebäudes stützten, sind noch sichtbar. Erhalten sind dagegen die innere Zwingermauer und Teile der Umfassungsmauer. Wohl gegen Ende des 13. Jahrhunderts wurde die Neuenburg, wie sie früher genannt wurde, um die im Norden gelegene Vorburg erweitert. Sie liegt etwa 20 Meter tiefer als die Kernburg. Von ihrer Bebauung hat sich nichts erhalten. Zwischen Kern und Vorburg sind allerdings noch einige Mauerzüge sichtbar. Außerdem gibt es noch Terrassierungsmauern sowie Teile der Ringmauer zu sehen. (1290) kamen die Neuburg und die Herrschaft an die Herren von Kastel. Ab 1319 war die Wehranlage Lehnsgut des Klosters St. Gallen. In der Folge wechselte die Neuburg oft den Besitzer. 1540 erwirbt Ursula von Hutten, geborene Tump von Neuburg, die Burganlage. Diese war in jungen Jahren übrigens die heimliche Geliebte von Herzog Ulrich von Württemberg gewesen. Im selben Jahr lässt sie den heute nicht mehr sichtbaren Brunnen neu errichten. Auch diverse weitere Umbauten finden statt. Diese erfolgten vor allem aus wehrtechnischen Bedürfnissen. So entstehen im 16. und 17. Jahrhundert zwei Bastionen. Die eine ist im Nordwesten der Vorburg zu finden. Die Südbastion ist Teil der Kernburg. Außerdem erhält der Bergfried in dieser Zeit seinen Zinnenkranz. Um 1600 scheint die Burg jedoch nicht mehr in bestem Zustand gewesen zu sein. Denn sie wird in einem Dokument als unangenehm zu bewohnen beschrieben. 1621 erwirbt die Familie von Roll die Neuburg. Allerdings bauen sie kurz danach ein neues und bequemeres Schloss in Mammern.
Trotz ihres Zustandes erwirbt das Kloster Rheinau im Jahr 1690 die Neuburg. Vermutlich jedoch wegen der dazugehörigen Güter. 9 Jahre später stürzt schließlich ein Teil der Umfassungsmauer ein. Scheinbar wurden im Anschluss nochmals umfangreiche Reparaturen durchgeführt. Doch es half alles nichts. Im Jahr 1742 lässt das Kloster alle einsturzgefährdeten Gebäude außer dem Bergfried abreißen. Das Baumaterial wird für die Schlosskapelle in Mammern verwendet. Ab 1838 wechselte die Burg wieder mehrfach den Besitzer, ohne dass jemand ihrem Verfall Einhalt gebot. Im Jahr 1930 erwarb Waldemar Ullmann die Ruine und leitete erste Sicherungsmaßnahmen ein. Erst im ersten Jahrzehnt der 2000er Jahre fanden weitere Sicherungsarbeiten statt. Im Verlaufe dieser wurden einige archäologische Artefakte geborgen. Unter den Funden sind beispielsweise eine ganze Reihe von verzierten Ofenkacheln. Damit lässt sich das Vorhandensein von qualitativ hochwertigen Öfen auf der Burg nachweisen. Eine Kachel zeigt beispielsweise einen Ritter, welcher den heiligen Georg darstellt. Die Funde können ins 15. bis 17. Jahrhundert datiert werden. Der wohl aufsehenerregendste Fund ist jedoch ein in der Westwand des Bergfrieds vermauerter Topf. Es scheint sich dabei um einen hochmittelalterlichen Kochtopf zu handeln. Eine Datierung wird allerdings durch den fehlenden Randabschluss erschwert. Doch möglicherweise stammt er aus dem 13. Jahrhundert, also aus der Entstehungszeit des Turmes. Zudem fand ein Schüler bei einem Klassenausflug eine 8,5 cm lange mittelalterliche Pfeilspitze auf dem Burggelände. Bei den Arbeiten wurden der Turm und alle anderen sichtbaren Mauerzüge grundlegend saniert. Während diesen zeigte sich, dass der Zustand der Mauern wesentlich schlechter war als im Vorhinein angenommen. Nicht alle Schäden rührten von der Verwitterung her. Teilweise handelte es sich auch um mutwillige Zerstörung. Die Burgruine kann über einen schönen Wanderweg von Mammern her erreicht werden. Grillstelle, Sitz- und Spielgelegenheiten sind vorhanden. All dies macht den Ort zu einem schönen Ausflugsziel für die ganze Familie.